Ay. Komm rein. Ich hab dir was mitgebracht. Oh, danke. Gerne. Sorry, ich bin noch nicht ganz fertig. Das ist, komm rein. Schee hast das da. Richtig gemütlich. Aha. Also, sorry, aufgeräumt habe ich jetzt auch noch nicht. Ich habe gedacht, vielleicht machen wir das schnell zusammen. Wäre das okay? Ja, warum nicht? Oh, prima. Also, das ist jetzt ein bisschen ungewöhnlich fürs erste Date und so, aber ich mag's halt außergewöhnlich. Aha. Und dann können wir beide auch gleich rausfinden, ob das mit uns im Alltag funktionieren könnte, weißt du? Okay, kein Problem. Ja, stimmt, Candlelight-Dinner kann jeder. Wie heiß magst du's denn? Schon ganz schön heiß. Okay. Ganz schön geschickte Finger. Danke. Das mit dem Spülschwamm, das machst du nicht zum ersten Mal, oder? Da bin ich Profi. Aber in vielen Bereichen. Zum Glück. Ich hatte schon Angst, du hast vielleicht Rasenmähereltern. Was sind denn Rasenmähereltern? Die sind eine Stufe schlimmer als Helikoptereltern, weil die ihren Kindern wirklich alles abnehmen. Mit der Folge, dass sie später in ihrem Leben überhaupt nichts mehr auf die Reihe kriegen und mit allem überfordert sind. Okay. Das finde ich so unsexy. Da brauchst du bei mir keine Sorgen machen. Ich kann anlangen. Okay. Und wie sieht's beim Kochen aus? Ja, ich bin jetzt kein Sternekoch, aber ich bring schon irgendwas Genießbares auf den Teller. Fantastisch. Dann bist du auf jeden Fall der Richtige. Für was? Ich hab heute Abend Mädelsabend und hab für den Kram keine Zeit. Deswegen wär's super, wenn du aufräumen und abspülen könntest, und ich wär so gegen 2 Uhr wieder da. Wenn du dann noch Verkehr haben willst, dann müsstest du noch das Bett frisch beziehen. Ist alles im Trockner. Und wenn du magst, können wir danach noch was zusammen essen. Also vorausgesetzt, du kochst uns was Schönes. Mega, danke.